Hello, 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 and an amazing good morning. Hallo, hallo, hallo und einen unglaublich guten Morgen. So, isn't it beautiful what a spiritual fatherhood Paul modeled to us? Ist das nicht schön, was für eine geistliche Vaterschaft Paulus uns vorgelebt hat? Can I raise a question? Darf ich eine Frage stellen? Paul, who, so it seems, was never married and had children, Paulus, der, so scheint es, nie verheiratet war und keine Kinder hatte, was such an incredible spiritual father. war ein so unglaublicher geistlicher Vater. Where did he learn that from? Woher hat er das gelernt? Look, Schau, Paul understood that all fatherhood comes from God the Father. Paulus verstand, dass alle Vaterschaft von Gott, dem Vater, kommt. So he understood that a true spiritual father doesn't represent an earthly father. Er verstand, dass ein wahrer geistlicher Vater keinen irdischen Vater repräsentiert. He represents and reflects the Father in heaven, who is the best there is. Er repräsentiert und reflektiert den Vater im Himmel, der der Beste ist. If you feel your spiritual father, always remember that. Wenn du das Gefühl hast, ein geistlicher Vater zu sein, denke immer daran. Don't try to be a great earthly father to your spiritual children. Versuche nicht, für deine geistlichen Kinder ein großer irdischer Vater zu sein. The best thing you can give to any spiritual children is to reflect the fatherhood of God to them. Das Beste, was du deinen geistlichen Kindern geben kannst, ist es, das Vaterherz Gottes zu spiegeln. And if you desire to have a spiritual father, Wenn du dir einen geistlichen Vater wünschst, let me give you a good advice here. möchte ich dir hier einen guten Rat geben. If you don't learn to draw from the Father of all fathers, which is our wonderful God, Wenn du nicht lernst, vom Vater unserer Väter zu schöpfen, der unser wunderbarer Gott ist, you will only get hurt from spiritual fathers. wirst du von geistlichen Vätern nur verletzt werden. You know, there are people who want a spiritual father because they want something that they have not learned to get from God. Es gibt Menschen, die einen geistlichen Vater suchen, weil sie etwas wollen und sie nicht gelernt haben, wie sie es von Gott bekommen. So dangerous. Das ist gefährlich. Very, very dangerous. Sehr, sehr gefährlich. Yesterday we got a message on our Instagram Gestern bekamen wir eine Nachricht auf Instagram. where a lady sent a message that Karen, who takes care of my Instagram, showed me. Eine Dame schickte eine Nachricht, die Karen, sie kümmert sich um mein Instagram, mir zeigte. This lady said, I heard that you have spiritual children. Can I please be adopted by you? I believe this would help me fulfill my purpose. Diese Dame sagte, ich habe gehört, dass du geistliche Kinder hast. Kannst du mich bitte adoptieren? Das würde mir helfen, meine Bestimmung zu erfüllen. I want to be close to you. Ich möchte dir nahe sein. You know, I don't respond to messages. I can't. Too many. Ich antworte nicht auf Botschaften. Ich kann das nicht. Es sind zu viele. And Karen only shows me some that she thinks are important. Karen zeigt mir nur die, die sie für wichtig hält. You know what she responded? Weißt du, was sie geantwortet hat? And then she showed me, she said, I hope that's okay, Reinhard. Sie hat es mir gezeigt und gesagt, ich hoffe, das ist in Ordnung, Reinhard. She said, Reinhard doesn't adopt any more spiritual children because he has as many as he can take care of. Sie antwortete, Reinhard adoptiert keine geistlichen Kinder mehr, weil er schon genauso viele hat, wie er versorgen kann. But if he would still adopt any, I've already been in line for a few years. Aber wenn er noch welche adoptieren würde, stehe ich selbst schon seit ein paar Jahren in der Schlange. But look, don't you seek a spiritual father because you haven't learned to walk with your heavenly Father in harmony. Suche nicht nach einem geistlichen Vater, weil du nicht gelernt hast, mit deinem himmlischen Vater in Harmonie zu leben. And look, Schau, I adopted a son, Clayton. ich habe einen Sohn adoptiert, Clayton. Clayton didn't choose me, we chose Clayton. Clayton hat nicht mich gewählt, sondern wir haben Clayton gewählt. So in spiritual fatherhood, it's the same way. Even with God, it's the same way. Mit der geistlichen Vaterschaft verhält es sich genauso. Sogar mit Gott ist es genauso. Didn't Jesus say, you have not chosen me, I have chosen you? Hat Jesus nicht gesagt, nicht ihr habt mich erwählt, sondern ich habe euch erwählt. We think that through salvation we have chosen God, but actually we haven't. Wir denken, dass wir durch Erlösung Gott erwählt haben, aber in Wirklichkeit haben wir das nicht. If we would be the ones who could choose God, God could have said, sorry, no. Wenn wir die wären, die Gott wählen könnten, hätte Gott sagen können, tut mir leid, nein. But God has chosen us. Aber Gott hat sich für uns entschieden. We just accepted and responded to the offer that God has given us to be His children. Wir haben das Angebot Gottes, seine Kinder zu sein, angenommen und darauf geantwortet. It's very important to understand the difference. Es ist sehr wichtig, den Unterschied zu verstehen. So with spiritual fatherhood, I've seen
people who run after men of God to choose them as their spiritual father. That's not how it works. Was geistliche Vaterschaft betrifft, habe ich viele Menschen erlebt, die den Männern Gottes folgten, um sie zu geistlichen Vätern zu machen. So funktioniert es aber nicht. The father who adopts chooses whom he adopts. Der Vater wählt aus, wen er adoptiert. So be at peace. Du kannst also beruhigt sein. If you don't have any human great spiritual father, don't worry about it. Don't try to pursue them and make them for you to become the spiritual child. Wenn du keinen großen geistlichen Vater hast, mach dir keine Sorgen. Versuche nicht, sie zu verfolgen oder zu überzeugen, es zu werden. Don't cause yourself pain. Erspare dir diesen Schmerz. So Paul said that the reason that he can send him to them is because he's faithful to the Lord. Paulus sagte, der Grund, warum er ihn schicken kann, ist, weil er dem Herrn treu ist. But look what else he said. Aber schau, was er noch sagte. And will remind you of how I conduct myself as one who lives in unity with Jesus, the Anointed One. Und er wird euch daran erinnern, wie ich mich verhalte, als jemand, der in Einheit mit Jesus, dem Gesalbten, lebt. Isn't that interesting? Ist das nicht interessant? So Paul said to the people in Corinth that when Timothy goes there, Paulus sagte also zu den Menschen in Korinth, dass, wenn Timotheus kommt, before he will remind them of all the teachings of Paul, which of course he will also do, bevor er sie an alle Lehren des Paulus erinnert, was er natürlich auch tun wird, he will first remind them how Paul lived his life as one that is united with Jesus. sie zuerst daran erinnern wird, wie Paulus sein Leben als einer lebte, der mit Jesus vereint ist. You know, if we have a religious understanding, we would call this arrogance and pride. Wenn wir ein religiöses Verständnis hätten, wäre das arrogant und stolz. Imagine, Stell dir vor, Timothy's going to that church and says, hey, Paul sent me, Timotheus geht zu dieser Gemeinde und sagt, Paulus schickt mich, and let me remind you, um euch daran zu erinnern. this is how he lives in this situation. So lebt er diese Situation. This is what he does in that trouble. Das ist es, was er bei Problemen tut. In the crisis, he responded like this. In der Krise reagiert er so. When he was hated, he loved. Während er gehasst wurde, hat er geliebt. So Timothy obviously stood there for a whole time just talking to them how Paul lives, how he conducted himself. Timotheus stand offensichtlich eine ganze Zeit lang da und erzählte, wie Paulus lebte, wie er sich verhalten hatte. I have a very serious question for you. Ich habe eine sehr ernste Frage an dich. One that might challenge and hurt you maybe, Eine, die dich herausfordern und vielleicht verletzen könnte. but it'll be a good pain. Aber es wird ein guter Schmerz sein. If people would go around the churches talking about you and how you conduct yourself in life, would it be a good thing? Wenn die Leute in der Gemeinde von dir und wie du dich im Leben verhältst erzählen würden, wäre das okay für dich? Would you be happy for people to do that? Wärst du glücklich darüber, wenn die Leute das tun? Imagine they're walking around churches telling how you live your daily life. Stell dir vor, sie erzählen in den Gemeinden, wie du dein tägliches Leben führst. If you cannot say, oh, that would be so wonderful because that would inspire, challenge, and build up people in the church, then you have a problem. Wenn du jetzt nicht sagen kannst, oh, das wäre so wunderbar, denn das würde die Menschen in der Gemeinde inspirieren, herausfordern und aufbauen, dann hast du ein Problem. I think tomorrow I will continue talking about that. Ich denke, wir werden morgen weiter darüber sprechen.